so. Also ich finde das Spiel echt gut. Ja, nur ich kann Bandit besser wie Sheriff. Ich kann beides nicht. Doch, du bist beim Sheriff bist du gut. Mein Bestes. Hm? Ich gebe mein Bestes. Aber ich finde, dass du Sheriff gut machst. Echt? Mhm. Und Bandit auch. Mhm. Das Spiel. Vor allem, Schatzi, ich bin wirklich kurzzeitig mit dir mitgelaufen, wo du an einem Maschinengewehr warst, am Ufer. Bei Maschinengewehr warst du? Am Maschinengewehr, ich habe mich sogar noch während der Interaktion gedreht auf dem Boden, Echt? wo du bei mir standest. Also vorbeigelaufen bist. Ja, ich dachte jetzt vorbei. Oh. Dann bin ich mit dir mitgelaufen, bis ich bei der Lady am Zelt stehen geblieben bin. Oh. Und dann bist du Wüsste wieder. ich trotzdem noch gerne, wo die Scheißbank ist. Und gedreht. Ah? Das ist mir ein bisschen peinlich, hab ich nicht gesehen. Was ist denn diese Scheißbank? Auf der Karte. Schatz, Was denn? so schlau. Ich kann ja nicht sagen, wo sie ist. Was mit einem Mädchen geliefert? Geliefert. Wenn ich halt wüsste, wo das hier alles ist, ne? Stimmt wohl. Ich kenne mich ja jetzt null aus. Ich habe keine Ahnung, wo die Bank ist. Ich habe keine Ahnung, wo du Medizin stiehlst. Oh, Schatzi, ich wollte dir doch nur gerade Unterstützung geben. Als ich vor dir Okay. gekniet habe. Du nicht. Hä? Bist du das? Bist du das? Glaube ich nicht. Schatz, du hast noch genug Zeit. Ja, ja. Was? Was? Ich hab dich. Hä? Ich hab gedacht, ich hab dich. Echt? Ja. Warum? Aber die Nachricht kam viel zu spät rein. Natürlich bist du das nicht. Oder? Ich schieß jetzt einfach. Sicher? Na, Schatzi! Warst du's? Nein! Hä? Ach, du warst. Ich hab schon gedacht. Ich wollte gerade eben schon sagen, bestimmt hast du ein Ding, so ein Kreuzkette um was dann auch lieb und so und bist es gar nicht. Nee, ich habe mich kurz Super, verwandelt. Wer warst du vorher? Ich war vorher Indianer. Ne, aber okay, hab ich nicht gesehen. Ich bin die ganze Zeit bei. Beziehungsweise du warst die ganze Zeit bei mir in der Nähe. Echt? Wo du einmal bei dem Tor auf die eine gezielt hast, auf die Frau. Ja. Der Indianer, der dort lang lief.
Oh. und dann rauslief, das war ich. Oh. Ach, hier habe ich Belohnungen. Rüsten. Ausrüsten. Und dann habe ich mich hinter der Mauer habe ich mich verwandelt. Niemand anderes, weil ich dachte, das ist jetzt so langsam. Mhm. Cool, bei Level 3 kriegt man einen Hund. Aha. Begleiter. Okay. Cool. Gehen wir auf Profil? Ja, ich bin schon drauf. Achso, hast du schon. Ja. Darf ich beginnen? Klar. Ist noch die gleiche Map, oder? Ja, okay. Ja. Jetzt weiß ich auch mal, wo alles ist. Ja, die Bank war auf der anderen Seite am Ufer. Ach, am Ufer. Ja, die ist bei dem Angler dort. So, ja, super. Und die Mediziner sind immer die Karren. Ach, ich dachte, das ist irgendwas anderes, so Handelszeugs oder sowas. Nee, das ist anscheinend immer Medizin. Jetzt random rausgehen, einfach erschießen. Na genau. Und voll treffen. Das wäre geil. Kleidung gestohlen. Die Aufgabe hatte ich auch noch nicht mit Kleidung gestohlen. Ich habe einen Verdacht. Ich habe einen Verdacht und ich werde ihn wahrscheinlich gleich wieder umwerfen, weil eine Aufgabe erledigt wurde. Sag ich doch. Dich habe ich im Verdacht. Medizin gestohlen. Oh, da warst du hinten hinten andere Seite. Das sieht mir hier sehr verdächtig aus. Noch immer du verdächtigst, aber okay. Warum ist das schon wie? Ich dachte, es ist immer der Briefkasten in der Nähe. Dachte ich aber auch, ist es aber anscheinend nicht. Jetzt muss ich ewig weit laufen für zum Briefkasten für einen Hinweis. Nein! Ich hab dich genau im Visier gehabt. I'm the sheriff. Ah, schön. Du bist vom Lagerfeuer rüber ins Zelt. Direkt zur nächsten. Das war komisch. Ich wusste, dass es komisch war. Ich wusste nicht, ob du mich im Auge hast. Ich hab die zwei, weil es 2 Stück am Lagerfeuer war, habe ich dort hingeschaut. Scheiße. Ah, schön. Trink schnell einen Schluck. Ich bin was hat's denn, eine Gestaltwandler oder was? Nee. Nee, für Auswahl Gestaltwandler, Runner. Ja, die haben wir alle beide immer. Die gleichen. Oder? Was hattest du ausgewählt, Schatzi? Schnell rennen. Ah, okay. Hätte sein können, dass du Gestaltwandler hattest und dann nochmal abhauen könntest. Mit einer anderen Form. Na. Deswegen habe ich mich die ganze Zeit umgedreht, um zu wissen, wo du bist jetzt. Achso. Dass ich dich nicht aus den Augen verliere. Sehr schön. Nein, du bist ja schon wieder. Hm.
Das hatte ich ganz ehrlich eigentlich in der ersten und zweiten Runde gedacht, dass man in der zweiten Runde dann den gleichen spielt. Dachte ich erst. Weil ich wusste jetzt nicht, ob das dann automatisch wechselt oder Ach nicht. so. Ey, Schatz, Ja. wie geht's im Rotblut? Wie geht's als Indianer? Indianer, immer gut. Dann dreh dich mal um. Nö, Warum nicht? sollte ich. Weil du Indianer bist. Ja, ich gehe meinen eigenen Weg. Okay. Oh no! Hä? Die hat doch auch mit dem Mädchen geflirtet. Oh gut, oh gut, oh gut. Oh gut. Ja, die hat aber auch mit dem Mädchen geflirtet. Das habe ich genau gesehen. Ja, es ist schon immer krass, wenn beide zwei Figuren das gleiche machen oder so, dann da die richtige Ja. zu sehen. Mexiko-Stadt. Mhm. Mhm. Das ist die letzte Karte, die es hier gibt. Sehr schön. Stopp meine Fischis. Okay. Müssen bei mir irgendwas gegen die Algen machen. Was haben wir bei mir dagegen gemacht? Weil sie bei Weiß mir ich nicht. weg sind. Schnecken. Ah, stimmt. Und bei mir ist halt das Problem mit den Schmerlen, ne? Weiß halt nicht, ob die dann die Schnecken wegfressen. Ja, wahrscheinlich ja. Ja. vielleicht irgendwas- Das sieht auch schön aus. Ja. Ich muss ja irgendwas anderes holen. Fischart oder so. Was Algen ist, ja. Ja. Effektiv mal- die Algen frisst. Müssen wir mal morgen fragen. Im Hauptsack? Ernsthaft? Hauptsache, hä? Nee, fahren morgen Hauptsack. Dachte Theo-Hase. Wir müssen doch nach Ach, Regensburg. stimmt, ja, stimmt. Mein Monitor abholen. Achso, ich habe eben mal geschaut. Als monitormäßig würde es im Internet günstiger geben. Mal schauen, ob sie es machen. Oh, Bei Amazon wären es 7 Euro oder 8 Euro günstiger. Und bei okay. einer anderen Internetseite über Geizhals wären es sogar 20 Euro günstiger. Mhm. Muss man mal gucken, muss man mal das den zeigen. Und hoffen, dass es günstiger geben. Zumindest mal den Amazon-Preis geben. Das wäre schon mal mehr bedient damit. Wenn es 7 Euro günstiger ist. Hallo? Ja, machen wir dann. Schatz, ich muss mich konzentrieren. Warum? Hä? Ich dich töten will. Warum willst du mich töten? Weil du gemeint bist, frech bist. Ich habe nichts getan. Was? Was? Gemacht? Hä? Was du gemacht hast. Ich mache Aufgaben ganz schnell hintereinander, dass du gar nicht hinterherkommst. Das ist nicht nett. Jetzt laufe ich zur nächsten Aufgabe hin. Und beobachte dich die ganze Zeit aus der Ferne. Oder aus der Nähe. Vielleicht. Wer weiß, wer weiß. Süßes Ferdi. Ja, schön ablenken. Ja, Logo. Was denkst denn du? Das muss ich doch machen, Dati. Ich muss doch die Pferde von mir auf mich locken. Ich würde gerne mal als Bandit alle Aufgaben hinbekommen. Weil du tötest ja immer so schnell. Ja. Bevor du gewinnst. Hä? Bevor du gewinnst. Warum gewinne? So eine Sie. Warum eine Sie? Ich bin ein Kerl. Eine Sie. Ich bin ein Mannesmann. Oder auch eine Er. Oder eine Das. Ich bin ja auch alles. Kann auch sein.
dass ich alles bin. Shake die Hüfte, shake die Hüfte. Schwing die Hüfte. Da, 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 da. Schwing dein Ding. Was? Was? What the fuck? Ich heiße so, schwing dein Ding. Aber echt blöd, es ist da hinten und du kannst schon irgendwo anders da wieder sein. Was ist da hinten? Ja, die Briefkastengedöns hier. Achso. Ich dachte echt, das ist irgendwo direkt in der Nähe, weil du es ja eh schon dann schwer hast, weil du ja nicht rennen kannst als Sheriff. Ja. Schatzi. Ja. Vielleicht entfernen sie sich gerade von mir. Ja, aber ich muss da Briefe lesen hier. Vielleicht waren sie eben genau vor mir, als ich mir die Haare schneiden lassen habe. Ja, dann hast du Gestaltwandler gemacht. Vielleicht, wahrscheinlich. Wo ist man jetzt eine Mahlzeit? Vielleicht beobachte ich sie auch gerade. Aus der Ferne. Oh, eine Sekunde hätte gefehlt, da hätte ich alle Aufgaben fertig gehabt. Was ist du? Du warst doch sie! Ich war die ganze Zeit sie. Du warst doch sie! Die ganze Zeit. Wäre ich ihr bloß weiter hinterher gelaufen. Ja. Ich habe mich mit dem Haare schneiden geflüchtet und gehofft, dass du weggehst, ey. Puh. Das war knapp, ey. Aber ich hätte alle Aufgaben fertig bekommen. Hätte jetzt nicht geschossen. Ich hätte es alle fertig gehabt. Ach, schön. Zweimal? Ja, nee, noch nicht, gell? Nee, noch. Wir haben jetzt erst die Karte gemacht. Oh, also ich habe Was? Schweißausbrüche, ey. Du warst doch sie, fuck, Alter. Vor allem, warum ich gesagt habe, shake die Hüfte, weil da ja eine war, die getanzt hat. Genau vom gegenüber klar, vom so hätte ich Friseur. auch, ja, klar, so hätte ich auch gucken können, ne? Ja, Das scheiße stimmt. und da bist du zum Glück weggelaufen. Vor allem, als ich gesehen habe, dass du wegläufst, habe ich ja direkt umgedreht wieder und bin dann zur Munitionsstelle hingelaufen. Oh, mein Herz, ey, das hat so bum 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 bum. Das war echt gerade ekelhaft. Aber wie gesagt, auf jeden Fall hätte ich es jetzt komplett geschafft, alles. Was war das jetzt? Warst du das? Nein. Eine Frau. Ja, weil die auch gerade ein Pferd gefüttert hat. Ach so, ne, ich war nicht mal bei dir in der Nähe gerade. Warum schieße ich denn auch? Let's go. Sie sind. Ja. Muss Seite wechseln. Ach so. Ach Kacke, jetzt geht schon los. Was denn? Ich brauch Puppi. Oh. Ja. Ich dachte nicht, dass du schon auf Start drückst. Ich wollte nämlich jetzt Hat noch was gemütlich gesagt? aufs Klo gehen. Ja, Egal. klein. Dann töte ich dich halt einfach schnell und ist gut. Okay. Lieber Walheim. Aber hier vergeht echt die Zeit. Wir sind jetzt schon Stunde 20 spielen wir jetzt schon. Oha, was? Ja. Ist aber geil, ne? Das macht richtig Spaß. Ja. Was machst du da hinten auf dem Boden, Schatz? Du sollst Welchen auch nicht Boden immer. denn jetzt schon wieder? Du sollst auch nicht immer hier auf dem Boden rumknien. Warum nicht? Warum schon? Hat die Maschine zerstört, Schatz, du hast mich zerstört. Was? Was? Welche Maschine? Hä? What's your problem with machine? Du bist es. Nein, nicht schießen.
Ja, schon. Schade, man kann nicht sinnlos rumschießen. Um zu verunsichern. Wäre schon cool, ja. Sollten es eigentlich mit reinbringen, Kinder. Ja. So ein Warnschuss so nebendran oder so. Schade. Ich dachte, das bist du. Und, wie sitzt sich's beim Friseur? Mit deinem grünen Wieso? Oberteil, der mir gerade entgegenkommt. Immer gut. Direkt stehen geblieben, als ich es gesagt habe. Ganz komisch. Ja, klar. Ganz, ganz komisch. Ich werde auf jeden Fall im Auge behalten, grüner Dude. Dieter das Wasser vergiftet. Das Wasser, also warst du das doch? Nee, was nicht, das ist schon länger her. Oh no! Schade. Oh, Glück. Warum? Wo warst du denn? Die Lady. Okay. War, glaube ich, fast hinten dran. Ah. Wo du getötet hast. Ja, der ist auch halt vom Wasser gekommen, deswegen. Bist du schnell? Na, das. Alles gut, machen wir das Ding hier noch fertig.